und Französisch, wie du ja auch. Ich möchte nun gern auch Spanisch lernen. Diese Sprache fasziniert mich. Wie wäre es, wenn wir zusammen lernen würden? Dann macht es auch mehr Spaß. Ruf mich doch mal an. Lies jetzt die Aufgabe 2. Aufgabe 2. Hallo Sven, du, ich habe da ein kleines Problem. Ich glaube, dass ich zu wenig Taschengeld bekomme, nämlich nur 10 Euro in der Woche. Ich finde, das ist zu wenig. 15 Euro sollte ich wenigstens bekommen. Du bekommst doch 20 Euro in der Woche, oder? Ich muss mal mit meinen Eltern reden. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Hallo Sven, du, ich habe da ein kleines Problem. Ich glaube, dass ich zu wenig Taschengeld bekomme, nämlich nur 10 Euro in der Woche. Ich finde, das ist zu wenig. 15 Euro sollte ich wenigstens bekommen. Du bekommst doch 20 Euro in der Woche, oder? Ich muss mal mit meinen Eltern reden. Lies jetzt die Aufgabe 3. Aufgabe 3. Hey Tim, hast du gewusst, dass Stefan Extremsport macht? Er macht Bungee-Jumping, das finde ich spitze. Ich möchte auch Extremsport machen, aber ich weiß nicht, welche Sportart ich wählen soll. Vielleicht mache ich Eisklettern oder Fallschirmspringen. Nein, Fallschirmspringen ist mir zu gefährlich. Ich mache lieber Eisklettern. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Hey Tim, hast du gewusst, dass Stefan Extremsport macht? Er macht Bungee-Jumping, das finde ich spitze. Ich möchte auch Extremsport machen, aber ich weiß nicht, welche Sportart ich wählen soll. Vielleicht mache ich Eisklettern oder Fallschirmspringen. Nein, Fallschirmspringen ist mir zu gefährlich. Ich mache lieber Eisklettern. Lies jetzt die Aufgabe 4. Aufgabe 4. Guten Tag, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen im Supermarkt Superspar. Heute haben wir ganz besondere Angebote für Sie. 1 Kilo Tomaten für nur 90 Cent, 1 Kilo Kartoffeln nur 50 Cent und 1 Kilo Zwiebeln für nur 30 Cent. Greifen Sie zu, solange der Vorrat reicht. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Guten Tag, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen im Supermarkt Superspar. Heute haben wir ganz besondere Angebote für Sie. 1 Kilo Tomaten für nur 90 Cent, 1 Kilo Kartoffeln nur 50 Cent und 1 Kilo Zwiebeln für nur 30 Cent. Greifen Sie zu, solange der Vorrat reicht. Aufgabe 5. Hallo Claudia, hier ist Barbara. Heute Abend ist doch die Party von Holger und ich weiß nicht, was ich anziehen soll. Soll ich ein Kleid anziehen oder lieber Jeans mit einer Bluse? Vielleicht ziehe ich einen Rock mit einer Bluse an. Warte, ich hab's. Ich ziehe das schwarze Kleid an. Bitte ruf mich an und sag mir, wie du das findest. Danke. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Hallo Claudia, hier ist Barbara. Heute Abend ist doch die Party von Holger und ich weiß nicht, was ich anziehen soll. Soll ich ein Kleid anziehen oder lieber Jeans mit einer Bluse? Vielleicht ziehe ich einen Rock mit einer Bluse an.
Warte, ich hab's. Ich zieh das schwarze Kleid an. Bitte ruf mich an und sag mir, wie du das findest. Danke. Ende von Teil 1. Teil 2. Du hörst ein Gespräch. Du hörst den Text nur einmal. Was brauchen die Jugendlichen für den Kochkurs? Wähle für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus A bis I aus. Wähle jeden Buchstaben nur einmal. Sieh dir jetzt die Bilder an. Lies jetzt die Aufgaben 6 bis 10. Hallo Linda, freust du dich auch schon auf unseren Kochkurs morgen? Hallo Tommy. Ja klar, freue ich mich sehr darauf. Gerade war ich im Supermarkt und habe Orangensaft und Apfelsaft gekauft, wie mir Frau Meier, unsere Kursleiterin, gesagt hat. Hast du auch mit den anderen gesprochen? Ja, Anna bringt Bananen und Äpfel für den Obstsalat mit. Aha, hoffentlich wählt sie die richtigen Äpfel aus. Schön rot und saftig. Und was besorgst du? Ich gehe morgen früh zum Bäcker und bringe frische Brötchen mit. Sonst noch etwas? Frau Meier bringt Würstchen und Elli bringt Kartoffeln mit. Richtig, für den Kartoffelsalat. Hoffentlich vergisst Angelika den Zucker für den Obstsalat nicht, sonst wird er sauer. Ja, das hoffe ich auch, denn sauren Obstsalat mag ich auch nicht. Ja, dann mal sehen, wie unser Essen wird, obwohl ich lieber Kartoffeln mit Fisch essen möchte. Kartoffeln mit Fisch, das schmeckt nur dir. Du hast ja keine Ahnung. Ende von Teil 2. Teil 3. Du hörst 5 kurze Gespräche. Du hörst jeden Text einmal. Wähle bei den Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung A, B oder C. Lies jetzt die Aufgabe 11. Aufgabe 11. Das hat sehr gut geschmeckt. Du bist ein prima Koch. Dankeschön. Möchtest du vielleicht einen Nachtisch? Ich würde gerne einen Joghurt essen. Und du? Ich habe außer Joghurt auch Eis und Obst. Eis? Lieber nicht. Und Obst mag ich nicht. Obst schmeckt mir auch nicht. Außer Bananen. Also Joghurt? Ja, gern. Lies jetzt die Aufgabe 12. Aufgabe 12. Hi Frank, wie geht's? Ich fühle mich nicht wohl. Was ist? Hast du Kopfschmerzen? Oder tut dein Bauch weh? Mit meinem Kopf und mit meinem Bauch ist alles okay. Ich kann nur nichts essen, weil mein Hals furchtbar weh tut. Warst du schon beim Arzt? Heute Nachmittag gehe ich hin. Lies jetzt die Aufgabe 13. Aufgabe 13. Du, Isabel, weißt du schon, was du studieren möchtest? Eigentlich würde ich gern Lehrerin werden, aber mein Vater hat gesagt, dass man da nicht viel verdient. Deshalb möchte ich vielleicht Ärztin werden. Da verdient man sicher genug. Und kann auch Menschen helfen. Und du? Also, ich interessiere mich sehr für Computer. Deshalb würde ich gern Informatik studieren.
Lies jetzt die Aufgabe 14. Aufgabe 14. Sag mal, hast du schon mal dein Taschengeld für etwas Bestimmtes gespart? Aber klar, als ich ein neues Handy wollte, habe ich 3 Monate sparen müssen. Möchtest du auch sparen? Ja, ich spare, weil ich neue Sportschuhe brauche. Mein Bruder spart auch, weil er einen Laptop kaufen möchte. Dann muss er aber lange sparen. Lies jetzt die Aufgabe 15. Aufgabe 15. Hallo Frank, was machst du heute nach der Schule? Vielleicht spiele ich ein bisschen an der Playstation. Ich möchte ein neues Spiel ausprobieren. Das ist doch langweilig. Gehen wir doch lieber ins Stadion. Heute ist ein super Spiel. VfB Stuttgart gegen Bayern München. Gute Idee, das wusste ich nicht. Und morgen gehen wir Tennis spielen, okay? Ende von Teil 3. Teil 4. Du hörst ein Interview. Du hörst den Text zweimal. Wähle für die Aufgaben 16 bis 20 Ja oder Nein. Lies jetzt die Aufgaben 16 bis 20. Hallo, hier ist Annette von eurem beliebten Jugendsender Highlight. Bei mir ist heute Jonas und unser Thema ist Freizeit in der Gruppe. Jonas gibt uns Tipps, was Jugendliche wie ihr in ihrer Freizeit gemeinsam unternehmen können. Willkommen im Studio, Jonas. Hallo. Also, was meinst du? Wie können Jungs, aber auch Mädchen ihre gemeinsame Freizeit sinnvoll gestalten? Da fällt mir als erstes Sport ein. Naja, gemeinsam erlebte Freizeit muss Spaß machen, aber es muss nicht immer Sport sein. Interessant, sowas gerade von einem Jungen zu hören. Was schlägst du also vor? Schau, das Jugendzentrum in jedem Stadtteil bietet Verschiedenes an. Malkurse, Musikabende und das, was neu ist, sind Workshops für Jugendliche, die Spaß am Filmemachen haben. Filme machen? Mal was Neues also. Das hört sich wirklich interessant an. Und machen da Jugendliche auch gern mit? Na klar, in meinem Jugendzentrum sind schon über 50 jugendliche Mitglieder einer Freizeitgruppe, die sich regelmäßig für gemeinsame Aktivitäten trifft. 15 Teilnehmer. Nicht schlecht. 50, nicht 15. Das ist ja wirklich toll. Wie oft trefft ihr euch jede Woche und wie viel müsst ihr bezahlen, um teilnehmen zu können? Wir treffen uns mindestens 3-mal die Woche. Manchmal auch jeden Tag. Sogar auch am Wochenende. Und alles zahlt die Stadt. So oft? Wird das nicht langweilig? Nein, auf keinen Fall. Jeden Tag kommen nur die Jugendlichen, die am Filmemachen teilnehmen. Und du hast gesagt, alles bezahlt die Stadt? Ja, wir müssen nur Lust und gute Laune mitbringen. Sonst nichts. Herzlichen Dank, Jonas. Ich bin sicher, das alles war für unser Publikum von großem Interesse. Danke auch. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Hallo, hier ist Annette von eurem beliebten Jugendsender Highlight. Bei mir ist heute Jonas und unser Thema ist Freizeit in der Gruppe. Jonas gibt uns Tipps, was Jugendliche wie ihr in ihrer Freizeit gemeinsam unternehmen können. Willkommen im Studio, Jonas. Hallo. Also, was meinst du? Wie können Jungs, aber auch Mädchen ihre gemeinsame Freizeit sinnvoll gestalten?
Da fällt mir als erstes Sport ein. Naja, gemeinsam erlebte Freizeit muss Spaß machen, aber es muss nicht immer Sport sein. Interessant, sowas gerade von einem Jungen zu hören. Was schlägst du also vor? Schau, das Jugendzentrum in jedem Stadtteil bietet Verschiedenes an. Malkurse, Musikabende und das, was neu ist, sind Workshops für Jugendliche, die Spaß am Filmemachen haben. Filme machen? Mal was Neues also. Das hört sich wirklich interessant an. Und machen da Jugendliche auch gern mit? Na klar, in meinem Jugendzentrum sind schon über 50 jugendliche Mitglieder einer Freizeitgruppe, die sich regelmäßig für gemeinsame Aktivitäten trifft. 15 Teilnehmer. Nicht schlecht. 50, nicht 15. Das ist ja wirklich toll. Wie oft trefft ihr euch jede Woche und wie viel müsst ihr bezahlen, um teilnehmen zu können? Wir treffen uns mindestens 3-mal die Woche. Manchmal auch jeden Tag. Sogar auch am Wochenende. Und alles zahlt die Stadt. So oft? Wird das nicht langweilig? Nein, auf keinen Fall. Jeden Tag kommen nur die Jugendlichen, die am Filmemachen teilnehmen. Und du hast gesagt, alles bezahlt die Stadt? Ja, wir müssen nur Lust und gute Laune mitbringen. Sonst nichts. Herzlichen Dank, Jonas. Ich bin sicher, das alles war für unser Publikum von großem Interesse. Danke auch. Ende von Teil 4.